Ack, Värmeland, du sköna, du härliga land, du krona bland Svea rikes länder. O, kommer jag en mitt i land, till Värmland jag ändå återvänder. Ja, där vill jag leva, ja, där vill jag dö. Från Värmland jag tager mig en mö, så vet jag att aldrig jag mig ångrar. Hey allihopa, hallo Leute und willkommen zu noch einer Folge von Sprich mal Schwedisch. Heute etwas anders. Ich hoffe, euch gefällt meine kleine Performance oder hat gefallen, denn ist ja jetzt zu Ende, aber es ist ja ein Video, man kann immer zurückspulen. Ich habe Ack Värmeland gespielt. Die meisten Schweden würden dieses Lied kennen. Es ist ein traditionelles Lied über Värmeland in Westschweden. Ich glaube, der Text ist etwa 200 Jahre alt, aber die Melodie ist viel, viel älter. Und es gibt auch einen Text, der besingt Östergötland. Also es ist ein traditionelles Lied eben. Und es geht nicht nur um Värmland, theoretisch. Die Jazzfans unter euch kennen bestimmt das Lied unter dem Namen Dear Old Stockholm. Und das Lied wurde von Stan Getz gespielt und das ist wirklich ein Jazz-Standard geworden und das Lied generell, finde ich, ist ein der schönsten traditionellen Lieder aus Schweden und ich hoffe, es hat euch auch gefallen. Heute ging es also nicht um Schwedisch, sondern ein bisschen um Schweden und schwedische Kultur und wenn ihr mehr sowas sehen möchte, dann bitte einen Daumen hoch geben und einen Kommentar hinterlassen, so dass ich das eben weiß. Möchtet ihr auch ein bisschen Schwedisch lernen, dann könnt ihr das bei sprichmalschwedisch.com machen. Da gibt es kostenlose Audiolektionen und Vokabellisten. Und möchtet ihr mit mir chatten und euer Schwedisch ein bisschen üben oder mit anderen Fans und Schwedisch-Schülern sprechen, dann gibt es den Discord-Chat. Link in der Infobox natürlich und wir sehen uns in einem anderen Video. Okay? Macht's gut und hej då!